Hallo zusammen. Am Ende des letzten Kit-Reviews wollte ich von euch wissen, welchen Bausatz ich als nächstes vorstellen soll, und eure Wahl fiel auf den deutschen Ulan von M-Models in 1:35. Also sehr positiv fällt schon mal die Verpackung auf. Alles ist ziemlich gut geschützt vor Stößen. Das ist bei Resin auch ein Problem, dass es mal leicht brüchig wird. Vor allem die filigranen Teile. So, es liegt auch eine kleine Base bei. Mit schönen Details. Hier Geschosshülsen, ein Baumstumpf, Grate, französischer Helm und ein deutscher Gasmaskenbehälter. Und hier wird dann die Figur stehen. Also schöne Strukturdetails. Was mir jetzt nicht so gefällt, ist, dass es hier so abgeschnitten wirkt und hier so ein Loch da ist. Ich weiß jetzt auch nicht, ob das Absicht ist oder ein Fehlguss. Ist mir eigentlich relativ egal, denn ich hatte ohnehin vor, das auf einen Sockel zu setzen und dann noch ein bisschen Terrain außenrum zu modellieren. Also stört mich nicht weiter. Außerdem liegt hier so eine kleine Metallstange bei, für die Lanze natürlich, und ein bisschen Bleifolie für die Fahne an der Lanze, für das Zaumzeug und ja, sonstige Details. Hier die Resin-Teile fürs Pferd. Sollte eigentlich kein Problem sein, das zusammenzusetzen. Die Details sind sehr schön, wie man sieht. Das Einzige, was man vielleicht kritisieren kann, ist, dass der Körper sehr glatt ist. Also ja, eine klein bisschen Fellstruktur wäre vielleicht schön gewesen, aber so geht es natürlich auch. Also soll nicht schaden. Man kann ja auch mit Farbe die Fellstruktur erzeugen. Besonders interessant ist natürlich die Gasmaske fürs Pferd. Das sieht man auch nicht alle Tage. Hier die Ohren, die ganzen Beine und der Schweif. Auch schön detailliert. Man sieht eigentlich sehr schön die einzelnen Haarsträhnen. Man soll sich jetzt nicht abschrecken lassen von diesen dicken Angüssen. Resin ist eigentlich leicht zu verarbeiten, lässt sich gut schneiden. Und falls nötig, kann man ein paar unschöne Stellen ja auch leicht mit Spachtelmasse bearbeiten. Zusätzlich liegen noch ein paar Ätzteile bei fürs Zaumzeug, Steigbügel und so weiter. Hier die Teile für den Reiter, genau wie beim Pferd, schön detailliert. Bisschen Flash ist natürlich auch vorhanden, aber das ist normal bei Riesenfiguren. Das lässt sich auch leicht versäubern mit ein bisschen Schleifpapier. Ja, gefällt mir sehr gut. Es sind auch keine Zinkstellen vorhanden im Resin. Das ist oft auch ein Problem, wo man stundenlang spachteln darf, aber hier alles bestens, hervorragend gegossen alles. Ein bisschen Referenzmaterial darf ja auch nicht fehlen. Hier ein deutscher Ulan mit dieser recht eigenartigen Kopfbedeckung, der Chapka. Also man sieht auch sehr schön, wie vorbildgerecht die Uniform umgesetzt wurde. Das ist ja auch eigentlich das Wichtigste an so einer historischen Figur. Leider geht mein Plan nicht ganz auf, und zwar hatte ich vor, einen bayerischen Ulan darzustellen, aber anhand von dem Buch konnte ich ein paar Unterschiede feststellen, weil die bayerischen Uniformen sich im Detail ein bisschen von den Standarduniformen unterschieden haben. Das war so ein altes Vorrecht, was die Bayern da hatten, und ja, das weicht einfach von dieser Abbildung und der Figur ab, wie zum Beispiel der Kragen oder der Schnitt von der ganzen Uniform ist leicht verschieden. Also wird es kein Bayer, sondern einfach nur ein Ulan, so wie er hier vorliegt. So, das war mein Kit-Review. Vielen Dank fürs Zuschauen, und das nächste Mal
gibt's brandneu von Revell die Heinkel H219 A7 Uhu in 1:32. Man sieht sich im nächsten Video, euer Hamilcar Barkas.